Bio-Gastronom bist du wirklich so der einsame Wolf auf weiter Flur. Und das wollten wir ändern. Wir wollten zum Bio-Rudeltier werden, um hier ein biologisches Ganzes zu bilden. Es gibt natürlich auch sehr viele Trittbrettfahrer, die sich Bio groß irgendwo draufschreiben, aber nicht Bio sind. Und aus dem ist der Gedanke entstanden, lass uns doch gemeinsam stärker sein. Bei uns ist es so, waren sehr viele leitende Positionen, haben sich mehr oder weniger zu Tode gearbeitet und dachten sich, es muss doch mehr geben. Und warum nicht etwas machen, was Umwelt und Gesundheit gut tut, hinter dem man stehen kann und das auch dann wirklich in einem Arbeitsprozess wunderbar umsetzen kann. Wenn ich Wirtin werde, dann nur Bio-Wirtin. Also Bio ist eigentlich für mich das Wichtigste, weil ich habe schon aus Kindheit biologische Gemüse bekommen und habe mich dann entschlossen, entweder kochen mit biologischen Lebensmitteln oder ich höre meinen Beruf auf. Ich glaube, dass gerade bei Gemüse, bei Pflanzen, dass man da tatsächlich den Unterschied schmeckt zwischen der Bio-Qualität und der Nicht-Bio-Qualität. Ich kann jetzt nicht die billigsten Sachen einkaufen und das dann gut überwürzen und dann wird es schon schmecken, sondern wir arbeiten hier wirklich mit Qualität. Die Leute nehmen das sehr, sehr gut an, ja? Nämlich Essen, das frisch macht, sagen wir. Ja? Und das hängt damit zusammen, dass sehr viele gute Sachen in unseren Produkten drinnen sind. Also für uns ist es nicht vorstellbar, dass ich meine Felder, meine Weingärten biologisch bewirtschafte und beim Heurigen dann konventionelle Produkte verwende. Wenn Sie Bio vor allem in der Gastronomie machen, aber letztlich auch in der Landwirtschaft, dann beschäftigen Sie sich wahrscheinlich intensiver mit den Lebensmitteln, wie wenn Sie es industriell, konventionell oder sonst wie machen. Es geht darum, dass ich mir am nächsten Tag in den Spiegel schauen kann, weil ich nur Sachen verkaufe, nur Produkte verwende und Essen verkaufe, hinter dem ich zu 100% stehen kann. Das ist das Wichtige an Bio.